Hallo und herzlich willkommen zu meinem Let's Play. So fing vor 10 Jahren alles an. Ich möchte dieses Video dazu nutzen, um gemeinsam mit euch einmal auf diese Jahre zurückzublicken. Was waren denkwürdige Momente für mich? Welche Videos prägten mich besonders? Lasst es uns herausfinden. Dieser Kanal war faktisch nicht mein erster Kanal, den ich hier auf YouTube hatte. Sacred Fan 267 eröffnete ich sogar ein Jahr vorher und ich machte meine ersten Erfahrungen mit dem Windows Movie Maker, indem ich Screenshots und Wallpaper aus dem Spiel Sacred als Untermalung der Musik aus dem Spiel zauberte. Das mag aus heutiger Sicht schon sehr, amateurhaft aussehen, aber das waren eben die ersten Schritte eines 13-jährigen Jungen auf dieser Plattform, für die er eigentlich laut AGB noch viel zu jung war. Es gab sogar mein erstes Gameplay-Video. Das blende ich nur mal ganz kurz ein, denn das sah nicht amateurhaft, das sah einfach scheiße aus. Ich weiß noch, wie ich einen Haufen Bücher auf meinem Schreibtisch stapelte und darauf die Digitalkamera positionierte, um dann dieses High-Quality-Gameplay aufzunehmen. Wie Fraps, OBS oder Nvidia Shadowplay meinen Horizont erweitern sollten. Und die erste im Internet veröffentlichte Tonaufnahme von mir gibt es auch auf dem Kanal. Natürlich nicht mehr gelistet. Ich habe ja schon einige Videos hochgeladen, aber der große Erfolg ist nun nicht da. Meine Videos sind nicht so populär. Ich wollte damals schon hoch hinaus. Sollen sie auch gar nicht sein, da habe ich nämlich nicht so großen Bock drauf. Oder, eher nicht. Bevor wir nun aber zurück zum eigentlichen Kanal wechseln, noch eine kleine Randnotiz. Ich lud später auch kackendreist ganze Alben von Bands hoch, die ich damals so hörte. Einige Videos wurden auch direkt geclaimt und gelöscht, andere wiederum haben wahnsinnige Aufrufzahlen generiert. Warum auch immer. Das ist auch die Antwort auf die Frage, wie genau ich eigentlich auf den Nickname Kalimo kam. Ich weiß noch, dass der Werte zu Rafter bereits einen eigenen Kanal besaß, auf dem er Let's Plays machte und ich auch extrem Bock hatte, meine eigenen Videos dieser Art zu produzieren. Diese sollten eine eigene Heimat haben, auch weil Sacred Fan 267 durch die Copyright-Situation auf wackeligen Beinen stand. Das größte Problem an neuen Kanälen oder ähnlichen ist für mich aber immer der Name. Also ging es zu Rafter zum Brainstorming. Und warum auch immer, kamen wir irgendwann auf Kalimo und fanden, dass ein Games sich dahinter doch ganz gut machen würde. Zack, der Name für den Kanal war gefunden und das Unheil nahm seinen Lauf. Natürlich mussten sich die ersten Videos auch hier um Sacred drehen. Dass das Spiel einen ganz besonderen Platz in meinem Leben eingenommen hat, habe ich ja bereits in einem eigenen Video im Detail erklärt. Vielleicht taucht jetzt gerade hier oben ein i auf, damit ihr euch das später anschauen könnt. Ansonsten versuche ich alle relevanten Links auch in die Videobeschreibung zu packen. Hoffentlich denke ich daran. Sacred 2 Ice and Blood sollte mein allererstes Let's Play-Projekt sein und wurde von mir auch mit großer Leidenschaft vorangetrieben. Innerhalb eines Monats lud ich insgesamt 20 Videos hoch. Stellt euch mal vor, ich würde diesen Output heute bringen können. Kaum auszumalen. Die Videos waren alle recht kurz, weil ich mit dem Rendern noch nicht ganz so klar kam und auch während der Aufnahmen große Probleme hatte, viel zu reden. Dieses Problem kennen sicherlich viele, die ihre ersten Minuten Videomaterial für YouTube aufzeichnen und ich wurde auch schon häufiger von einigen gefragt, wie man das denn in den Griff bekommt, um flüssig und viel während Let's Plays zu sprechen. Die Antwort ist simpel und ich bediene mich mal hier an dem abgedroschenen Sprichwort: Übung macht den Meister. Wenn du also gerade darüber nachdenkst, ob du einen Kanal starten und Let's Play Videos machen willst, dann solltest du dir bei diesem Punkt nicht den Kopf zerbrechen. Das kommt alles mit der Zeit. Niemand startet perfekt durch. Bei mir hat es auch extrem lange gedauert, bis ich meine Stimme und meine Themen gefunden habe, um eine 20 bis 30 Minuten lange Aufnahme einfach durchzulabern. Irgendwann fand ich zusätzlich zu meiner Stimme auch die Anmoderation „Ja Mensch", welche ich über die Jahre sicher mehrere hundert Mal in mein Mikrofon sprach. Ja Mensch! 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 Ja Mensch, ja Mensch, ja Mensch, ja Mensch, ja Mensch, ja Mensch. Oder brüllte. Ja Mensch! Es macht mich schon ein wenig stolz, dass ich meinen eigenen Einstieg für Videos erdacht habe und auch heute noch von vielen damit in Verbindung gebracht werde. Wann immer es geht, versuche ich das Ja Mensch oder mein Ciao in meine neuen Videos einzubauen. Klappt nicht immer, aber wenn, dann finde ich das jedes Mal schön.
Neben Sacred 2 spielte ich zudem auch das überragende Alarm für Cobra 11 Spiel Nitro, das ich damals wie heute ziemlich unterdurchschnittlich fand und deshalb statt des Let's Plays den glorreichen Titel Let's Lach dich ab erfand. In Nitro und besonders dessen Nachfolger Crash Time entstanden durch die Kombination aus schlechtem Game Design und Unfähigkeit des Spielers, also mir, zahlreiche großartige Ausraster. Ich sehe gerade verdammte Scheiße! Sehe schon. Was? 99% Schaden! Wollt ihr mich verarschen? Wollt ihr mich verarschen? So, Junge! Weißt du was? Leck mich doch am Arsch! Cobra 11, der Wagen ist am Parkhaus Richtung Stadion abgebogen. Schön! Nochmal! Ja! Ist das nicht geil? Ja! Wie scheiße, ey! Das wird arschknapp. Das wird arschknapp, meine Freunde. Nein! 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 Fick dich! Du Scheißspiel! Du Scheißspiel! Du verficktes Scheißspiel! Mann! Ach! Fickt euch doch! Ich war teilweise echt richtig genervt von den Spielen, aber das hat am Ende doch immer wieder viel Spaß gemacht. Scheinbar nicht nur mir, denn eines Tages fand Ranzratte 1337, den ich damals aktiv verfolgte, einen der Parts, gab diesem einen Like und postete einen Kommentar. Das war zu einer Zeit, als YouTube solche Aktionen den Abonnenten des Kanals anzeigte. Somit fanden plötzlich auch einige seiner Zuschauer mein Video und ich hatte meinen ersten kleinen Push. Aber auch Shitstorm, weil meine Ausraster etwas polarisierend wirkten. Das war vielleicht aufregend für mich. Ähnlich aufregend waren meine Ankündigungsvideos, wobei vielmehr die Zeichnung, die ich extra für diese in Microsoft Paint gezeichnet hatte. Ich bin mir sicher, dass der ein oder andere Kunstkenner da draußen ein stolzes Sümmchen für ein solches Werk ausgeben würde. Nur hat sich bisher noch keiner bei mir gemeldet, was für alle Seiten vermutlich auch besser ist. Denn so konnte ich weiter ungestört meine Let's Plays machen und einen absoluten Glücksgriff landen. Ja Mensch. Herzlich willkommen bei Total War Shogun 2. Am 22.03.2012 konnte ich nämlich das Add-on Fall of the Samurai für Total War Shogun 2 vorab herunterladen und aus mir bis heute unerklärlichen Gründen auch schon spielen, obwohl der offizielle Release erst am 23.03. stattfand. Dadurch war ich dann letztendlich der erste Let's Player in Deutschland, der das Spiel zeigen konnte, und das wollte damals schon was heißen. Innerhalb kürzester Zeit explodierte mein Kanal förmlich. Die Abonnenten- und Aufrufzahlen stiegen, ich bekam Dutzende Kommentare am Tag und war dadurch maßlos motiviert. Wenn ich von der Schule nach Hause kam, produzierte ich so viele Videos wie ich konnte und freute mich schon darauf, wenn ich am nächsten Tag in der Schule die ganzen Mails mit Kommentaren auf meinem Handy aufleuchten sehen konnte. Dass ich diesen Kanal besitze, wussten damals und heute nur ein ausgewählter Kreis meiner Schulkameraden. Ihn so geheim zu halten, finde ich rückblickend eine gute Sache. So konnte ich in Ruhe meine Videos machen, ohne Gefahr zu laufen, dafür in irgendeiner Form gehänselt zu werden. Zu der Zeit habe ich auch die Statistik-Website Social Blade entdeckt und eine Weile zusammen mit meinem Vater Buch über meine Views geführt. Damals machte ich bis zu 34.000 Aufrufe pro Monat. Das waren bis heute meine mit Abstand erfolgreichsten Monate und für meine Entwicklung und Motivation extrem bedeutend. Denn so sammelte ich eine Zuschauerschaft, die richtig Bock auf meine Videos hatte und ich hatte Bock, Videos für euch zu machen. Auch wenn das hieß, dass ich meinen normalen Projekten wie Sacred und Alarm für Cobra 11 mehr und mehr den Rücken zuwenden und mich Total War verschreiben musste. Ich betone das musste so besonders, weil es für mich kein trauriger Zwang war. Total War fand ich immer schon cool, von daher stopfte ich da kein Spiel in mich hinein, das ich absolut nicht mochte, nur um die Zuschauer bei Laune zu halten. Das hätte mir auch keinen Spaß gemacht. Aber es ist faszinierend, dass der Zuwachs an vielen Zuschauern plötzlich die Prioritäten eines Kanals in eine gewisse Richtung lenken kann. Das war hier auch definitiv der Fall. Of the Samurai. So kam es dazu, dass ich begann, für jedes denkbare Total War Spiel ein Projekt zu starten. Rome, Empire, Medieval 2 und Rome 2. Ein persönliches Highlight neben den Let's Plays war das KGS-TTW-Turnier. Das ist übrigens die falsche Abkürzung für Kalimo Games Shogun Total War Turnier.
Geboren aus einem Total War Shogun 2 Fall of the Samurai Turnier, veranstaltete ich insgesamt 5 Turniere für und mit der Community. Auch wenn keines davon einen eigenen Sieger hervorbrachte, sei es durch einen zu kurzen Atem der Teilnehmer oder Bugs der Spiele zu Release, Rome 2, waren diese Events für mich richtig spannend. Die ganze Organisation im Hintergrund, also das Anlegen eines Turnierbaums, Kommunikation mit den Teilnehmern, Wahl der Karten und Regeln und letztlich das Kommentieren der Replays, fühlte sich richtig gut an. Auch wenn es teilweise echt stressig war, jeden mit seinem Gegner zu vernetzen und dann auf die rechtzeitige Abgabe der Gefechte zu pochen. Die Einführung einer Gruppenphase in der 4. Ausgabe des KGS-TDW-Turniers war besonders spannend für mich, weil sich echt spannende Gruppen auftaten und in meinen Augen die allgemeine Qualität des Turniers noch einmal auf ein neues Level gehoben wurde. An dieser Stelle einmal ein Shoutout an Super Pauko und The Red Booster. The Red Booster war durchgängig ab der 2. Ausgabe und Super Pauko sogar seit dem 1. Turnier jedes Mal mit im Teilnehmerfeld. Geile Sache, Jungs. Ob ihr es glaubt oder nicht, ich habe immer wieder Phasen, in denen ich richtig Bock auf eine 6. Auflage des KGS-TDW-Turniers habe. Nur kam ich noch nie zu einer guten Antwort auf die Frage, wie ich das Ganze mit meinem jetzigen Kanalinhalt verbinden kann. Vielleicht fällt mir da ja noch etwas ein. Außerdem weiß ich ja gar nicht, ob meine Lust an einem Turnier von euch überhaupt geteilt wird. Zwinker, zwinker. Mit der Zeit lernte ich auch die ein oder andere Modifikation für Total War kennen. Neben Elder Scrolls und The Great War muss ich natürlich besonders Third Age hervorheben, mit dem ich eine gewisse Hassliebe verband. Immer wieder kackte die Modifikation ab, ich verlor Speicherstände, doch nach einigen Neubeginn mit unterschiedlichen Fraktionen konnte ich die Isengard-Kampagne tatsächlich vollständig beenden. Mit Uruk-hai ganz Mittelerde zu unterjochen und Schritt für Schritt das Reich Sarumans weiter auszudehnen, war immer wieder aufs Neue eine wunderbare Zeit. Eine Zeit, die auch recht lang anhielt. Zwischen Part 1 und Part 74, also dem letzten, lagen immerhin 2,5 Jahre. Das ist in der Tat etwas, das sich durch meinen gesamten Kanal zieht. In vielen Projekten klaffen gigantische Pausen, wenn sie überhaupt weitergeführt wurden. Oft war es so, dass ich ein neues Let's Play-Projekt euphorisch begann, 10 bis 15 Parts aufnahm und danach schlicht den Spaß daran verlor. Entweder lag es daran, dass technische Probleme mehrere Aufnahmen und somit meine Laune zerstörten, oder ich im Spiel einfach nicht weiterkam, beziehungsweise mir dieses über eine längere Zeit doch zu wenig gab, um es weiterzuspielen. Im Rückblick fühle ich mich damit auch ein wenig schlecht, weil mich das als Zuschauer auch echt aufregen würde, wenn ein YouTuber, den ich verfolge, ständig neue Projekte beginnt, die ich vielleicht nicht so interessant finde, mein Lieblingsprojekt aber einfach nicht weitermacht. Aber am Ende bin ich mir auch treu geblieben und hab mal 2 Monate nix gemacht, wenn ich keinen Bock hatte. Das ging einmal sogar so weit, dass ich mehr oder weniger das Ende des Kanals mit einer langen Pause ankündigte. Zwar ist das Internet eine schnelllebige Zeit, aber ich finde 3 Jahre im Internet sind eine jahrhundertartige Zeit und ja, es ist traurig, diese Jahrhunderte zu begraben und jetzt zu sagen, das war's. Passenderweise kam das Video dazu am 1. April. Von daher passend, weil ich 7 Jahre später ja immer noch da bin. Dass ich diesen Schritt nicht durchgezogen habe, lag vor allem an den vielen Kommentaren, die sich unter dem Video gesammelt hatten. So viele Leute, die mir sagten, dass sie mich vermissen würden und meine Art schätzen. Generell sind die letzten 10 Jahre besonders durch die vielen Kommentare von euch da draußen eine klasse Zeit gewesen. Immer offen, immer herzlich und immer auf Augenhöhe. Viele von euch verfolgen mich schon seit gefühlten Ewigkeiten. Super Pauko und The Red Booster hatte ich ja bereits erwähnt, aber auch andere Namen kommen mir spontan in den Kopf, wie Pio Gaming, Puma oder wie passend Headshot. Und sicher noch viele, viele mehr. Allein, dass ihr diesen Kanal, wenn auch vielleicht nicht komplett aktiv, aber doch immer wieder über die letzten Jahre verfolgt habt, ist für mich ein unbeschreibliches Gefühl. Danke, dass ihr am Start seid. So, wie komme ich nun aus dieser emotionalen Stimmung wieder heraus? Ganz einfach, mit Kackvideos. Ich bin ja eigentlich jemand, der zu dem steht, was er früher so gemacht hat, weil das nun mal zu meiner Entwicklung dazugehört. Aus diesem Grund findet man auch noch so gut wie jedes Video, das ich produziert habe. Mit Ausnahme eines Projekts. Neben Sacred 2 und Alarm für Cobra 11 gehörte nämlich auch der zweite Teil der Crysis-Reihe zu meinem Portfolio. Dass mein Rechner damals alles andere als geeignet für dieses grafisch doch recht aufwendige Spiel war,
War mir allerdings egal. Und so wurde in den ersten Parts mit absolut grottiger Framerate durch die Gegend gelaufen. Au, au. Wow. Ob ihr es glaubt oder nicht, ich habe das damals gar nicht so schlimm wahrgenommen, wie es hier aussieht. Was genau da in meinem Oberstübchen falsch gelaufen ist, kann ich bis heute nicht erklären. Da sich für dieses Projekt zum Glück eh nicht so viele Personen interessiert haben, war es also gar nicht so problematisch, irgendwann alle 44 Teile, ja, das war ein Projekt, das ich beendet habe, heimlich still und leise auf nicht gelistet zu stellen, damit die Parts nicht mehr von der Öffentlichkeit gesehen werden können. Einer breiteren Öffentlichkeit wurde ich dann etwas später vor die Augen gesetzt. Ihr merkt, die Überleitungen flutschen heute nur so. Jedenfalls dürfte ein Großteil von euch auch wegen des Rolf-Videos auf ClickPhillips Kanal hier gelandet sein. Dass er damals auf meine Nachricht bei Twitter reagiert hat und dann zusammen mit mir die englische Version verwirklichte, ist weiterhin etwas surreal für mich. Damit hatte ich niemals gerechnet. Seine Cameo-Auftritte in den ganzen Teilen rechne ich ihn ebenfalls hoch an. Rolf, I urge you to reconsider. Just this once, you should show mercy and let some of them live so that they can spread stories of how cruel you are. They'll learn that they should never confront you, for you always have an ace up your sleeve. Let's take mercenaries. If you don't want to face German lives. No, we already had that in another timeline. Let the dog do that. No, we get problems with Peter. The Pope did not find this war with Venice quite so cool and sent the following message. I am the Pope, and I do not find this war with Venice quite so cool. Ich brauche, glaube ich, nicht mehr erwähnen, was das für einen Einfluss auf die weitere Ausrichtung dieses Kanals bedeutete. Meinen Qualitätsstandard hat diese Entwicklung aber auf jeden Fall stark nach oben geschraubt. Wenn man mal meine anfänglichen Schritte auf YouTube mit den Videos, die ich heute so mache, vergleicht, könnte man meinen, es handle sich hierbei um zwei komplett unterschiedliche Kanäle. Der gleiche bekloppte Typ dahinter ist jedoch derselbe geblieben. Nun ja, leider auch der gleiche unproduktive Typ. Mal kommen mehrere Videos in kurzer Zeit und mal dauert es eine halbe Ewigkeit, bis ihr wieder etwas von mir hört. Dieses Jahr kam beispielsweise noch nix. Aber fragt mal die Zuschauer von Kontrastprogramm. Das war ein Kanal, den ich vor einigen Jahren ins Leben rief, um mich ein wenig über YouTube Deutschland lustig zu machen. Aber vielleicht war das alles letztendlich auch nur ein soziales Experiment. Apropos Experiment. Mit dem Titel kann man scheinbar viel erreichen, zumindest wenn man auf die Trendseite schaut. Während ich mich damals im Chemieunterricht immer über Experimente gefreut habe, war meine Euphorie hier eher etwas gedämpft. Ich meine, wer hat sich noch nie die Frage gestellt, was passiert mit Aqualinus im Waffeleisen? Ja gut, dass es Spike gibt, der uns die Antwort liefert. Ich glaube, wenn ich den Kanal wirklich konstant weitergeführt hätte, wäre da großes Potenzial drin gewesen. Schlussendlich hat sich mein Interesse am Lästern über und dem Auseinandersetzen mit der Kloake YouTube Deutschland schnell wieder gelegt. Entsprechend gibt es kein Kontrastprogramm mehr, auch wenn ich mehrmals darüber nachgedacht habe, es wiederzubeleben. Schließlich konnte ich beispielsweise dem Valulis einen Kommentar entlocken, weil ich ihm seinen Kanal lobend hervorhob. Ja, ich meine, dieses Video sollte ursprünglich pünktlich zum 10-jährigen Bestehen des ersten Let's Plays am 18.02. fertig sein. Hat dann ja nicht ganz so geklappt. Aber ich bin mir jedes Mal wieder sicher, dass das, was erscheint, ein echt gutes Video wird. Wie oft ich im Schnitt über meine dummen Einfälle lachen muss, geht auf keine Kuhhaut. Doom of Blue Mini Monster Truck Madness. Meist sind das nur kleine Schnipsel oder ein bestimmtes Wort, das ich nachträglich hinzufüge. Aber darüber kann ich mich stundenlang amüsieren. Sollte das irgendwann nicht mehr der Fall sein, dann haben wir vermutlich ein Problem. Probleme, mich an schöne Erlebnisse zu erinnern, habe ich auch keine. Vieles habe ich schon erwähnt und um das Video jetzt nicht komplett zu sprengen, reiße ich die Sachen, die ich durch meinen Kanal noch so erlebt habe, nur kurz an. Das Ubisoft-Event. Durch die Tatsache, dass ich eine sehr frühe Aufnahme aus der Closed Beta von Ghost Recon Online, später Phantoms hatte, wurde ich von Ubisoft nach Düsseldorf eingeladen, um brandneue Maps zu spielen. Damals ging ich noch zur Schule, war dann an den beiden Tagen aber komischerweise krank. Bei Ubisoft im Studio saßen dann mit mir im Raum unter anderem Reggie, Jax Frags und Tino aka Pink Panther. Alles Leute, die Hunderttausende, wenn nicht gar Millionen Abonnenten hatten. Und gerade Tino war besonders nett. Am Vorabend des stundenlangen Anspielens spazierten wir zu zweit den Rhein entlang und durch die Altstadt, obwohl wir uns vorher noch nie gesehen hatten. Jimpanse der Padawan.
Der gute Commander Krieger veranstaltete damals das sogenannte Padawan-Projekt, in dem er einen aufstrebenden YouTuber ausbilden und Reichweite geben wollte. Bei der ersten Ausgabe war ein gewisser Jim Panse mit dabei und sollte den Bums am Ende auch gewinnen. Ich muss ehrlich sagen, dass ich gar nicht mehr genau weiß, wie wir uns damals kennengelernt hatten. Allerdings noch so viel, dass ich damals aktiv Battlefield gespielt habe und bei ihm das ein oder andere Mal in Videos auftauchte. In diesem Dunstkreis kam dann auch der Kontakt zu Hatzel666 und anderen Kapaiken wie Roysto, Eisdealer und Zwergpirat zustande, die ich immer mal wieder auf der Gamescom treffen konnte. Zudem waren die Babbelstunden beim Hatzel sehr unterhaltsam. Ein Format, in dem sich Leute, noch bevor Podcasts so richtig abgingen, zusammenfanden und über ein Thema sprachen. Und ich war einige Male mit dabei. Das war immer sehr nice. Dem Jim Panse wiederum durfte ich sogar das Spielprinzip von Total War Shogun 2 Fall of the Samurai erklären, um etwas Promo für ihn zu machen. Ein cooler Kerl, der immer noch aktiv am Streamen ist. Und umso lustiger, dass ich ein paar Jahre später ebenfalls am Padawan-Projekt teilgenommen hatte und in die nähere Auswahl kam, bevor das Projekt eingestampft wurde. War ein cooles Gefühl, meinen Namen bei Commander Krieger zu sehen. Und dass man nach all der Zeit immer noch erkannt wird, wenn man bei den Leuten wie Hatzel, Jim Panse oder Eisdealer in den Stream-Chat schleicht, freut mich immens. Gamescom-Termine. Durch die Tätigkeit als Content Creator ist man natürlich auch in der schönen Position, sich bei der Gamescom im Fachbesucherbereich aufhalten und Termine wahrnehmen zu können. Das war eigentlich nie mein Fall. Doch als mich in einem Jahr eine Mail von Koch Media erreichte, in der Slots für Termine vergeben wurden, fasste ich mir ein Herz und suchte mir da ein paar nette raus. Absolutes Highlight war für mich das Interview mit Andy Hall zu Total War Warhammer 2. Ich hatte absolut keine Ahnung, was ich ihn fragen sollte und entschied mich dann dafür, eine lustige Fragerunde zu starten. What was the weirdest question you heard today? The weirdest question? Yeah. Oh my lord. This is the weirdest question. Der Plan ging auf und wir hatten echt viel Spaß. Dass er sich an mein Interview erinnern würde, kaufe ich ihm auf jeden Fall ab. Doch auch bei THQ Nordic konnte ich einen Blick auf Spiele wie Spellforce 3 werfen. Nach einer halbstündigen Vorführung verließen Zurafta und ich den Raum und gingen weiter. Der Designer meinte aber zu uns, dass wir noch einmal wiederkommen dürften und er uns noch mehr vom Spiel zeigen würde. So war es dann auch. Er unterhielt sich mit uns und zeigte uns exklusiv mehr als eine Stunde weitere Spielinhalte, ohne aus dem Schwärmen für sein Spiel herauszukommen. Das war schon ganz schön besonders. Osmotic Studios. Auf der Gamescom war ich auch mit Osmotic Studios, um Orwell zu präsentieren. Wir konnten Preise beim Deutschen Entwicklerpreis absahen und hatten generell eine gute Zeit zusammen. Überhaupt mal in der Games-Branche zu arbeiten, ist ein Traum, der durch euch viel früher in Erfüllung ging, als ich gedacht hätte. Die Zusammenarbeit mit euch war immer toll und ich freue mich auf die zukünftigen Spiele von euch. Und ich habe sicher noch irgendetwas vergessen, das mir erst im Schnitt einfällt oder nachdem das Video online gegangen ist. Doch das ist egal, kann ich mir immerhin noch etwas für das 20-Jährige aufbewahren. Mir bleibt am Ende eigentlich nur klischeehaft Danke zu sagen. Danke an allererster Stelle an all meine Zuschauer, die mich über die Jahre begleitet haben. Ob ihr schon seit dem ersten Tag dabei seid oder erst heute abonniert habt. Ihr und eure Kommentare sind der Treibstoff für meine Motivation, auch wenn ihr dann mal länger warten müsst. Was waren eigentlich eure Highlights der letzten 10 Jahre? Danke an all meine YouTube-Kollegen, mit denen ich über die Jahre mal das ein oder andere Video gemacht habe. Meist habe ich zwar mein eigenes Süppchen gekocht, doch es gab immer wieder Ausnahmen wie das Let's Play Together mit Günther Shadow oder die Schlachten mit Corny. Vor allem aber auch Taya Hero, mit dem ich viele lange Unterhaltungen über den Steam-Chat zur Lage auf YouTube und die allgemeine Muße unserer Kanäle führte. Wir hatten oft dieselbe Meinung und es freut mich, dass wir zur gleichen Zeit Shogun 2 gespielt haben. Die Gespräche hätten mir sonst sicher gefehlt. Ein kleiner Gruß soll auch an Aku rausgehen, den ich im VBT immer lustig fand und der dann plötzlich irgendwann unter meinem Shogun 2 Let's Play kommentierte. Ein fresher Boy auf jeden Fall. Zu guter Letzt auch nochmal Danke an Zurafta, ohne den ich damals vermutlich niemals angefangen und diesen Namen angenommen hätte. Ein Name, der in meinem Freundeskreis deutlich mehr genutzt wird als mein echter. Also, danke an euch alle und auf die nächsten 10 Jahre. Das war aber auch eine Geburt, du. Jetzt erstmal Pause machen.